Silberring, Wargfell. Noch Wargfell und ein Fisch. Die Felle, wenn ma wieder nach Khorinis kemmen, kenne ma ja wieder abgeben. Pass auf. Da hat doch irgendwo was gefunkelt. Oder täuscht mich das? Muss mich wohl täuschen. Da haben wir noch ein paar Orks. Zwei Stück, das ist gut. Moment einmal, Kollege. Was gibt's denn jetzt da hinten? Noch mehr Orks. Ja, die hauen ma natürlich auch noch weg, weil so. Die lossen ma auch nicht aus. So, sind die weg. So, jetzt gehen wir mal in die Höhle. Wie wir wissen, ist das unsere geliebte Goblin-Höhle, wo wir beim ersten Teil unglaublich oft drin waren. Ach, da sind noch mehr Orks. So, lassen wir mal die ersten zwei tanzen. Ja, in der Goblin-Höhle waren wir ja unglaublich oft drin, nicht? Da haben wir uns ja mit unzähligen Goblins abgeärgert. Jetzt werden wir gleich den Schamanen am Hals haben. Oh oh. Ich häng irgendwo fest. Hä? Wo sind denn die zwei jetzt hin? Runnergefallen oder wie? Oh oh, ich glaub, wir gehen jetzt gleich den Bach runter. Schnell der Rettungssprung. Wir bluten wie die Sau. Und die Ork-Elite jagt uns. Aber wir bluten aber gescheit. Den hab ich gar nicht gesehen, dass da hinten noch einer war. Aber gut, jetzt sind wir wieder fit. Ach, jetzt kennen wir's wieder. Kommt der da rauf? Na, nicht runnerspringen. Geh nur zu mir. Gut, das ist auch okay. Wir sollten vielleicht einmal speichern. Das haben wir nämlich wieder eine Weile nicht gemacht. Und das ist natürlich nicht so gut. Zwei Stück. Pass auf. Dann spackt da hinten umeinander. Und wir sollten uns dran gewohnen, dass mir die Orks da ausrauben. Also die haben immer was dabei. Die annern zwo liegen do unten. Ich hoff, die kemmen nimmer uffa. Steintafel. Was denn für Steintafel? Ach, solche. Die gibt's do herum aa noch. Ich hab gemeint, die gibt's grad drüben. Also in der Add-on-Welt. Aber die gibt's do herum aa. Das is natürlich super. Hä? Ach, da is zu. Die Goblin-Höhle is verschüttet. Da haben wir Gold. Was is das da? Schwarze Perle. 1000 Goldstück is die wert. Und da haben wir scheinbar en Teleporter. Aber der funktioniert nicht. Is da wieder irgend so ein Ding in der Nähe? Also so en Sockel seh ich nicht. So, wir wollten aber eigentlich ganz woanders hin. Wir laufen schon wieder irgendwo rum, wo wir gar nicht hin wollten. Wir wollten ja den einen Ork umbringen, der da oben in dem Zelt haust. Gut, die Armbrust haben wir jetzt nicht gefunden. Ich weiß nicht, was mit der Palisade gemeint is. Ich hab gemeint, die is da rum irgendwo. Aber wir wollten eigentlich da uff. Das orkische Kriegsschwert. Taugt das was? Eine Zweihandwaffe, gut. Die brauchen wir natürlich nicht. Aber können wir immerhin verticken. Ja, bin ich mal gespannt, wie viel da oben sind. Wahrscheinlich wird da auch noch ein Rudel Orks rumstehen. Vielleicht is da bloß einer. Da is einer. Oh, da sind mehrere. Also, die treffen wir wieder nicht. Jetzt kommt er aber. Zwei wieder. Dann eben auf die harte Tour. Da sind zwei. Pass auf, wie viel sind das? Zwei, drei. Oder sind das drei? Vier? Da steht auch einer. Ja, magst du vielleicht runtergehen, Herr Ork? Jetzt ziehen natürlich gleich wieder mehrere die Schwerter. Jetzt glaub ich, gehen wir lieber flüchten. Und irgendein Schamane beschießt uns. Zwei Schamanen. Einer kommt. Zwei Krieger haben wir also noch vor uns. Vielleicht können wir den auch noch gleich anlocken. Also einzeln sin se ja ka Problem mehr. Zweit is a bissel schwerer, aber ach möglich. Gut. Jetzt misst eigentlich noch a Krieger da sei. Und zwo Schamanen. Fragt sich bloß wo. Da is er doch. So, das war er. Hoshpak. Ach, der hat nicht mal was dabei. Jetzt hätt ich gemeint, der hätt doch irgendwie was Wertvolles. Feros Schwert. Ach, das is gut. Taugt das was? Nicht wirklich. Jetzt möcht ich noch schnell en Blick dahinter werfen. Denn wir sin ja in einem neuen Kapitel. Oh. Deswegen sin natürlich mehr Gegner da. Das sin zwei. Na, mit vier kämpf ich nicht. Einer is okay. Vielleicht können wir noch en weglocken. Ach, natürlich nicht. Das kommen ja immer alle auf einmal. Die lästigen Herrschaften. Verschwind's, mit drei kämpf ich nicht. Wie viel sin's jetzt? Zwei. Nein, noch alle drei. Na, jetzt kommen nimmer alle drei auf einmal. Kloster, Pass. Haben wir nicht irgendwo das Ding gehabt? Die Burg? Auf der 5. So, also wieder ein in die Burg. Lernpunkte haben wir schon 30. Aber wir können die nirgendswo verbauen. Ich wär mir da nicht so sicher. Jetzt geben wir erstmal Feros das Schwert. Glaubst du wirklich daran? Das war der da. Ich weiß langsam nicht mehr, was ich glauben soll. Ich hab dein Schwert gefunden. Danke, ich stehe in deiner Schuld. Als Dank werde ich dir zeigen, wie du mit ein paar Tricks deine Kraft und dein Geschick im Kampf besser nutzen kannst. Ist das wirklich wahr? Ach so, ja, das hört sich gut an. Meine Meinung. Zeig mir, wie ich meine Fähigkeiten verbessere. Ein guter Kämpfer muss lernen, seine Fähigkeiten direkt auf seine Waffe zu übertragen. Auf jeden Fall. So, Stärke wollen wir ausbauen. Du verlangst mehr von mir, als ich dir. Ach, hör auf. Ich weiß langsam nicht mehr, was ich glauben soll. Ich erzähl dir doch nichts Neues. Der kann uns ja auch nichts mehr beibringen. Ich hab so einiges gehört. Ich glaub, wir müssen das als nächstes beim Ding probieren. Bei einem von den Drachenjäger, den wir am Pass mal getroffen haben. So, pass auf, wegen den Ork. Müssen wir zu Orik. Hoshpak ist tot. Gut. Das wird die Orks verunsichern. Vielleicht haben wir ja doch noch eine Chance. Ich denke, das wird uns einen Aufschub von mindestens einer Woche geben. Kannst du das mit Jan nicht noch mal überdenken? Nein! Nein, mag er nicht. So, dann kannt ma. Also unsere Hauptaufgabe is ja, die Drachen zu töten. Silvio is aufgebrochen zum Eisdrachen. Ja, wo der is, wissen ma bereits. Und zwar im neuen Lager, also die Gegend, wo's neue Lager mal war. Meine Meinung will ja keiner hören. Pass auf, was wollt ich denn jetzt machen? Einige Probleme erledigen sich von selbst. Jetzt wollt ich. Das hat er wirklich nicht verdient. Halt. Glaubst du wirklich daran? Also lernen können ma nix, seh ich da. Funkelt da was? Wird sich das jemals ändern? Na. Hä? Kisten? Ist das wirklich wahr? So steht es in den Heiligen Schriften. Ich weiß langsam nicht mehr, was ich glauben soll. Ist das wirklich wahr? Man muss eben aufpassen, was man so rumerzählt. Ich hab so einiges gehört. Ach so. Das ist doch alles nur Gerede. Was is mit der da? Kriegen ma die nicht auf? Halt. Andersrum. Das ist wirklich nicht mein Problem. Wie zu weit entfernt. Ich bin ganz deiner Meinung. Da können ma nix machen. Gut, dann lassen ma's eben in Ruhe. Seine Taten waren gerecht. Ach genau, pass auf, wir könnten Von selbst. Halt. Zum Pass von Khorinis. Ich hab da meine eigene Meinung. Von Minental. Auf der 4. Man weiß gar nicht mehr, wem man noch glaubt. Dass ma vielleicht nochmal zu die Drachenjäger schauen. Dass uns die endlich was beibringen. Pass auf, die sind da unten. Und ich glaub, dann kannt ma einmal aufbrechen zum ersten Drachen, oder? Damit einmal was vorwärts geht. Hä? Jetzt sind se fort, die Affen.